Dichterstreben Dichterstreben Entrücket von der Welten wierem Lärmen, Beglücket in des Dichters seligem Schwärmen, Durchbricht entflammtes Geisteslicht, Der Weltenacht dunkel, gleich stennengefunkel, Erpicht die frustgen Gemüter zu erwärmen, Zu neuem Freudentaumel aufzuraffen. Die rostgen Glieder indes erschlaffen, Im Sumpf der nüchternen Wirklichkeit, Und stumpf ertönt der Lyrik Klinge, Entzaubert ihrer süßen Schärfe Gleich dem matten Flügelschlag einer Engelschwinge. O Seele, mir schaudert, Verwerfe doch dein fühlend Mitleid, Bruch nicht an ihrer Herzenstür, Zerstreue nicht die Pellenzieher, Die Treue der Lyrik allein nach Gebühr.